Hallo, darf ich mal deinen Popo sehen? Moment, da muss ich mich mal drehen. Toll, der hat ja ein Muster. Und meiner? Der Pavian, der Pavian, der schaut sich seinen Popo an. Der ist ganz rot. Oh nein, kann der nicht anders sein? Humba, mein Popo, mein Popo, ah, Humba, Humba, hey.